Da mit der Questus abmachen. Kann man die auch mitnehmen gerade? Ich glaube noch nicht. Die Magier suchen. Warte, ich glaube damit. Jetzt haben wir in die Höhlengrotte. Falls wir Monster im Inneren finden, dann sollten wir sie durch Katzen vertreiben. Einige Feinde haben eine höhere Angriffsgeschwindigkeit. Versuche, sie stattdessen mit Magie mit größerer Reichweite zu treffen. Level 1. Aha. Dup, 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 dup. Da ist nix. B wird immer noch mein Nemesis. Ich baue bald B-Knopf aus auf dem Controller, dann passiert das weniger. Oh, falsche Taste. Diese Wort. Oh. Ich bin Drachentöter. Das ist doch schneller hier. Keine Spur von weißen Katze oder deiner Schwester zu sehen. Lass uns die Tatzen in die Hand nehmen und hier verschwinden. Gleich, mal schnell alles sammeln. Fenster rumliegt. Oh, eine Kiste da oben. Kiste, Kiste. Und es ist Magiergewand. Natürlich. Das hängt wie auch gar nicht. Ich weiß gar nicht, wie ich die Gegner treffe, aber ist okay. Ah. Wenigstens ein bisschen sieht man es auch bei anderen Spielen. Hat man meistens Items, wo man noch aber einfach gar nicht sieht, was ich jetzt ein bisschen schade finde. Da geht es wieder scheint raus. Gibt's da noch was? Aha. Noch mehr versteckt. Also ja, versteckt. Da haben wir Waldläuferweste. Es geht auf mehr Level und wie? Ja, dafür weniger Magiekraft. Könnte ich eigentlich auch fast. Das hätte ich schon nicht irgendwie oder so. Ja, vorerst bleiben wir mal so. Aber wahrscheinlich sogar eher. Will ihm trotzdem mehr Nahkampf schlicht machen. Keinesfalls! Da ist die weiße Katze. Schnell hinterher! Wie kann so ein Fellknäuel wie du meinen Drachen besiegen? Egal, ich vernichte dich einfach jetzt sofort. Okay. Ich hab jetzt so viel los. Und hopp und down. Und sei nicht stolz. Das war nur ein Klon, den ich mit einem Quäntchen meiner Macht erschaffen habe. Zweifelsohne stammt deine Macht von diesem Mal, das du besitzt. Beeindruckend. Wer bist du und warum hast du die Schwester meines Freundes gecatnappt? Einfach Sterbliche wie du können mich Drakot nennen. Drakot. Okay. Wenn du deine Schwester wiedersehen willst, dann folge mir. Mir übrigens auch so ein Like da la und kommentiere, wenn es gerade schon davor haben, und abonniere. Aber nicht urinieren. Was? Ich achte darauf, dass die kümmerlichen Bauern mich nicht sehen können. Sie sind es nicht wert. Siehst du, wie der große König der Katzen sich in seinem Palast versteckt? Nicht mehr als ein zitterndes Etwas dank meiner Macht. Oder die nicht enden wollenden Quests dieser Katzenstadt. Sie haben keine Ahnung, dass es meine Macht ist, die ihr Ungemach verursacht. Bist du wie einer dieser wertlosen Leben, die in diesen Städten herumkriechen? Ständig betteln sie Helden auf ihrer Questtafel um Hilfe an. Nein, du kommst mir irgendwie anders vor. Und deshalb werde ich jetzt ein einfaches Spiel mit dir spielen. Erlange mehr Macht. Beweise mir, dass deine Art über ihre schwache Hülle hinauswachsen kann. Besiege die Drachen, die ich gerufen habe, und ich werde deine Schwester freilassen. Oje, Trakot, du bist der typische Bösewicht überhaupt. Sind die nicht am einfachsten zu hassen? Mann, wie konnte deine Schwester in dieser Schlamassel geraten? Nun, ich vermute, wir müssen Drakot nur bei diesem kleinen Spiel schlagen. Dann Quest abgeschlossen. Ja, komm jetzt, der. Noch bevor wir weitermachen, lass uns sicher gehen, dass du auch richtig ausgerüstet bist. Aha, wieder zu Meister KitKat. Viel zu lange. Spirry, wie ich sagte, nenn mich einfach Kit. Schaut die Leute nach Waffen und sucht ihren Leute nach Waffen und Rüstung. Kommt herein. Miau, miau. Dann wieder das. Gut. Gehen wir rein. KitKats. Schmied. Schaut mal meine Schatzkiste nach, um nach neue Ausrüstung zu kriegen. Antwortet da für 50 $, für 2000 $. Da kommst du. Zieh nicht los, ohne dir Ausrüstung zu kaufen. Dann würde ich mal sagen, diese wird noch gerne gleich leisten. Suchst du nach Ausrüstung? Dafür wirst du 50 Gold zahlen. Dein Glück versuchen. Ja. Willst du fortfahren? Wehe durch Crap. Weißer Magier, Magier, Weißmagierstab. Okay. Wollen wir nochmal? Einmal. Warte mal, zeig mal durch, was es genau ist. Okay, eine andere Waffe. Ich wollte jetzt zuerst mal schauen. In Ordnung, finden wir einen Wachturm. Dort wissen Sie, wo die Drachen sind. Ist jetzt eigentlich mit Angriff? Nein, noch nicht. Warte mal, zuerst Kampf damit. Ja. Ja, klappt nicht. Na, wenigstens Level up. Ups. Na, aber. Aber so ein Schwert. Ja, aber minus 4 normale Angriffskraft, 2 plus bei Magie. Ne, dann wird ihn weglassen. Das hat lieber nur so noch Schaden. Aber was ich mir jetzt nicht noch gönne, wenn ich kann. Nein. So, nein, das ist ja das Gleiche. Nein, das bleiben wir noch über. Aha. Kettenrüstung tönt doch schon viel besser. Das hätte sich, glaube ich, vielleicht gelohnt. Ja, Magie wieder zurück, dafür 5 Leben mehr. Das sind 3, da 5. Ah, und sogar 4 plus 4 Rüstungswerte. Sehr gut. Kann ich auch wieder verkaufen oder so vielleicht. Das wäre mal interessant, weil wenn das Ding gut. 116 Gold haben wir noch. Das ist immer noch die Quest. Ah nein. Hilfe für die Schmiedin. Damit wird die Hauptquest auf Eis gelegt. Ja, wieso nicht? Keinesfalls, KitKat sucht nach einem Schmiedehilfe. Selbst Hunde von Lupus Reich geben Waffen bei ihr in Auftrag. Das kann eine gute Gelegenheit für uns sein, gute Ausrüstung zu erhalten. Spiri, seid ihr beiden wegen der Gehilfenjobs hier? Bitte sagt ja. Ja. Meisterin Kit, wie können wir helfen? Seht ihr, ich bin dabei, eine revolutionäre neue Rüstung zu fertigen. Doch ich brauche eine Lieferung, die sich noch immer in Oststadt befindet. Meint ihr beiden Süßen, dass ihr sie für mich abholen könntet? Aber natürlich, Ma'am, das übernehmen wir. Hilfe für die Schmiedinnen. Schmied, Schmidt. Also vorerst kill ich mir da noch sicher die Gegner, weil es ein bisschen aufleveln sicher gut ist. Irgendwann kann man sie, glaube ich, wahrscheinlich dann ignorieren. Autsch. Was? Nee. Ah, das B. Entschuldigung. Entschuldigung, was? Was? Ja, helft uns, Monster! Bitte? Renn! Oh, jetzt mach ich mal. Ah, das runter. Und der letzte. Lasst uns Kitzis Lieferung überprüfen. Kittys Lieferung, wo ist sie? Ich habe schlechte Nachrichten, miau. Wir haben die Lieferung mit einer Kutsche herausgeschickt, doch seitdem nichts mehr davon gehört. Was? Schau. Da sind sogar Spuren auf dem Boden, denen wir folgen können. Wo? Hat's da Spuren? Ich sehe nicht. Ah, zeig mal. Nickeren. Gut. Oh, dann folgen wir mal den fast unauffällenden Spuren. Au. Nicht mehr. Ja, ich muss ein bisschen aufpassen, dass man nicht zu früh angeht. Aber trotzdem nur Eis kassiert. Nimm schon. Hui, hui. Da haben wir noch einen Ein Monument. Ein Moment, schau, da ist eine Inschrift drauf. Die alten Meister, unsere Götter, machten uns nicht nur das Geschenk der Sprache, sie brachten uns auch mehr von ihrer Art bei. Ich frage mich, ob es noch mehr davon gibt. Hast du das nicht schon vorher gefragt? Pussy-Ebenen. Nicht kommentieren. Kann. Ja. Kann auch nicht so lang. Also noch nicht zumindest. Ah, da in die Höhle, aber so da oben. Nochmal so ein Leben haben wir jetzt nicht verloren, muss ich also auch nicht. Das ist noch ja. Da glitzert was. Meins? Wow, das hat sich gelohnt. Ja, okay, jetzt hat es sich gelohnt. Die Spuren enden an dieser Ruine. Was machen wir? Sie räumen und dann das Innere durchsuchen? Vielleicht. Feinde sind etwas durch... Was? Feinde sind entweder durch Magie oder körperliche Angriffe zu schwächen. Achte auf die Farbe der Zahlen, die erscheinen. Ah. Oh, wow. Ja, gepfuscht. Hier sind Magie, hä? Ganz klar. Da machen wir vielleicht noch eine Stufe. Aber die ist dann noch rot und stampft ein bisschen. Siehst du, Nahkampf, boom. Und Magie, let's go. Oh. Ui. Oh, kein Mana. Jetzt ist mit denen fast am besten auf. Ja, klar, mit dem auffüllen, aber macht man nicht so. Er macht ja gegenseitig. Hey, komm mal. Nein, gegenseitig kann ich keinen Schaden machen. Schade, eigentlich, aber. Jetzt Viecher selber Magie Schaden machen, ist auch auffällig für Magie. Bei denen, naja, ist egal. Ich denke, die Kutsche ist von dieser Monster gefressen worden. Kate wird so traurig sein, dass uns zurückgehen und lass uns zurückgehen und es ihr berichten. Zuerst sogar eine goldige Truhe. Das ist mal dann von dir. Wellige Panzerkeule. Verteidigung 3 Angriff. Okay. Das dürfte eine Waffe sein. Da würde ich sagen, ja. Wieso nicht? Interessant. Was haben wir da Schönes? Zumindest kein Schlüssel. Na, super. Das heißt, ich hoffe, ich muss mir das jetzt nicht merken. Sonst bin ich jetzt schon verloren. Ah, schau, es zeigt auch noch an, dass es so. Okay. Ja, merken muss ich muss wahrscheinlich trotzdem der Ort. Das ist Pech gewesen. So, habt ihr meine Lieferung? Nein, sie befindet sich wohl bei den Fischen. Nein. Es hat die aktuelle Staffel von House of Parchment. Ich habe mich so darauf gefreut. Anspielung, oh, House of... Nein, ich kenne nur Cards und keine. Jetzt werde ich nie erfahren, ob Hank Overwood Goner der Katzenstadt wird. Wie sagt man nochmal? Ja. Es tut mir so leid, dass wir es nicht geschafft haben. Ach, es ist schon gut. Hier habt ihr trotzdem eure Belohnung. Ritter. Rüstung. Habe ich die nicht schon? Falls ihr mir noch immer mit meiner neuen Rüstung helfen wollt, wisst ihr, wo ihr mich finden könnt. Ah, Ketten und Ritter. Ah, okay. Und da haben wir wieder die Quest. Oder? Ah, nein, das ist jetzt Schmiedelehrling 2, die zweite, okay. Aber Stufe 10. Ja, könnte bald bei noch 6. So, jetzt will ich schnell schauen. Das ist der Dude. Das kommt gleich. Oder bald. Wo war's Dörfli da? Noch schnell schlafen. Heal, heal. Gefiel, das mir gefiel. Da ist 8. Okay. Die wir aber nächstes Mal machen. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Und wenn es euch gefallen hat, gerne einen Kommentar da zu lassen, ein Like vielleicht. Und auf ein Abo würde ich mich sicher auch freuen. Dann geht es da dann nächstes Mal weiter mit Cat Quest. Und verabschiede mich damit und sage nochmal herzlichen Dank und miau, ciao oder so.